Besoffen von dieser gottlosen Welt So werdet auch ihr sehen, dass ihr nie angekommen seid Sorry An die Jugend, die war Die Jugend, die ist Die Jugend, die kommen wird Sorry, dass wir uns nicht an das erinnert haben, was wichtig ist Was zählt Sorry, dass das Ich Und nicht das Wir im Vordergrund stand Sorry Sorry, dass wir euch vergessen haben Sorry, dass wir benommen waren von Persönlichkeiten, die uns vorschrieben, wie die Welt auszusehen hatte Wie wir auszusehen hatten Sorry, dass dieses Aussehen alles war, was zählte Sorry, dass wir nicht aufgestanden sind Gegen eine Petri, einen Höcke und all das beschissen braune Gedankengut, das mit ihnen kam Sorry, dass wir die lachenden Kinder von den Straßen vertrieben haben Sorry, dass Likes und Follower wichtiger waren als Freunde und Familie Sorry Wann haben wir angefangen, die Leere in unserem Denken mit plakativen Bla-Bla zu füllen? Wann haben wir angefangen, Masken zu tragen? Wann haben wir angefangen, aus Leben Schauspiel zu machen? Wann haben wir angefangen, miteinander mit Gegeneinander, stilvoll mit Style, Anstand mit Überheblichkeit, Respekt mit Egoismus zu verwechseln? Wann haben wir aufgehört, unendliche Geschichten zu schreiben? Wann haben wir aufgehört, zu träumen? Wann haben wir aufgehört, wir selbst zu sein? Wann haben wir aufgehört, wir selbst zu sehen? Untertitelung des ZDF, 2020